So, die steht nämlich nur da. Wir müssen hier raus. Ich will hier nicht sterben. Und er? Sie müssen gegen dieses Monster kämpfen, sonst haben Sie keine Chance. Eine Sache lässt mich nicht los. Ich habe Informationen darüber, dass der Killer Schlangen hasst. Und doch hat er eine benutzt, um mir eine Falle zu stellen. Das passt nicht zusammen. Haben Sie ihn jemals mit einer Schlange beobachtet? Nein, nie. Woher wissen Sie denn, dass er keine Reptilien mag? Er hat mir einen Bericht hinterlassen, der von seinem Psychologen verfasst wurde. Er spielt ganz offensichtlich ein Spiel mit mir. Angesichts der langen Liste seiner Probleme verstehe ich nicht, warum es so wichtig sein soll, ob er eine Schlangenphobie hat oder nicht. Er ist erstaunlich intelligent für einen Geistesgestörten. Sie sollten nicht einfach den Worten eines Scharlatans vertrauen. Langsam hört es sich so an, als würden Sie Ihren Folterknecht bewundern, Anderson. Ja, war das alles? Es ist Ihnen gelungen, Ihre Zelle zu verlassen. Das war alles. Ja, und sonst können wir da herunter nix mehr. Verschlossen. Ein elektronisches Schloss. Da können wir nix machen, oder? Mit dem Magnet irgendwas? Da schau her. Quarzuhr-Batterie. Was tun wir mit der? Batterie? Für was brauchen wir Batterie? Eine Batterie, wo kann man denn die hin tun? Jetzt muss ich noch mehr schauen. So. Pass auf. Was machen wir denn jetzt? Ja, Moment einmal. War da eigentlich nix? Jetzt muss ich mal schauen. Den Mörder anrufen. Pass auf, das machen wir mal. Vielleicht funktioniert das. Ich bin draußen, hinterm Haus. Komm und hol mich, wenn du dich traust. Das wurde auch Zeit. Du scheinst endlich begriffen zu haben, wer der Meister in diesem Spiel ist. Er ist tot. Die Welt ist ein besserer Ort ohne ihn. Ich kann auch gleich zu Hernandez gehen. Wenn sie sich außer Gefahr befindet, werde ich versuchen, Garrus zu finden. So, jetzt hammer den Mörder erledigt. Den hat's do zerbrutzelt. Des is doch geil, oder? Do war er dumm genua un is do durchgegange. Elektronischer Schlüssel des Mörders. Der kannt eventuell unten im Bunker passen. Ich hätte ihn lieber nach Vorschrift verhaftet, aber er lässt mir keine Wahl. Auf der Innenseite seines Handschuhs befinden sich kaum lesbare Initialen. SSP. Schon wieder diese Buchstaben. Ein gefaltetes Stück Papier, auf das etwas gekritzelt wurde. Nam Lekko. Okay. Und sonst? Und der is ja wirklich tot oder steht er nochmal auf? Kennt ma ja so aus Filmen. Aber gut, wir haben die Knarre dabei. Können wir die denn benutzen? Zur Sicherheit? Achso, können wir nicht. Gut. Ja, dann kann ma eigentlich obe gehen in den Bunker, oder? Wenn der erledigt is. Achso, heut do können wir nicht durch. Ich mein, wir schneiden vielleicht noch en Hocker obe. Lässt sich nicht öffnen. Was? Verschlossen. Warum is es zu? Lässt sich unmöglich öffnen. Scheiße, da müssen wir fast nochmal in den Keller obe, oder? Ja, Moment einmal. Jetzt haben wir doch. Moment, was haben wir gekriegt? Jetzt haben wir doch so e Papier grad gekriegt. Da is irgendwas draufgestanden, das kann eventuell das Passwort sein. Also kann ich mir jetzt vorstellen. Dann könnten wir nämlich von unten wieder den, also am Rechner, dann die Luken öffnen. So, mehr Fallen hat er wahrscheinlich nicht aufgestellt, oder? Ich hoff's einmal nicht. So, ich hoff, das is jetzt einmal das letzte Mal, dass wir da obe rennen in den Keller. Das is schon langsam lästig geworden. Vor allem, weil wir immer durch drei Türen müssen. Gut, jetzt sind wir wieder im Keller. Und jetzt schauen wir mal, ob das funktioniert. Ich hoff's zumindest. Die Kontrollleuchte zeigt an, dass die Leitung gestört ist. Genau wie mein Smartphone. Ach so. Pass auf, das war Namlenko war das. Zugriff erlaubt. Ganz gut. Internetsuche deaktiviert. Scheiße! Ja, kein Netzwerk. Pass auf, dann dan ma Carson-Datei. Carson-Datei. Diese Datei war beim ersten Mal, als ich auf den Computer zugegriffen habe, nicht verfügbar. Einschreibeformular. Name Carson, Vorname David. Gewünschter Studiengang Film. Ist das der Mörder? Er ist also das Gesicht zu David Carson. Scheiße! Das ist der Gefangene aus dem Bunker. Dieses Arschloch hat vorgegeben, eines der Opfer des Killers zu sein. Wenn ich nur daran denke, dass ich ihn mit Hernandez allein gelassen habe. Was, wie war das? Halt, Moment. Zugangskontrolle. Das war das, oder? Kenne mer denn Videos, kenne mer da irgendwie obbischauen? Moment. Alle kaputt. Gut. Ja, wenn ich das jetzt richtig verstanden hab. Na, oder? Der Mörder rennt da rum. Oder war das der im Keller unten? Treffen Sie Hernandez und den Gefangenen im Bunker. Also der Typ im Keller soll David Carson sei. Der hat doch gesagt, er ist Anderson. Jetzt kenn ich mich bald langsam nimmer aus. Aber im Grunde kann's ja egal sei. Er kommt ja von dem Käfig nicht außer. Hoff ich zumindest. Haben wir eigentlich noch Platz? Nee, oder? Der ist ziemlich voll. Aber vielleicht, pass auf. Kenne mer das mitnemme? Oder kombinieren? Geht nicht. Gut, dann nemme mer das zwoa mit. Das kenne mer nämlich noch zwoamal hernemme. Und jetzt werden mer mal in den Bunker schauen. Und da ein paar Sachen klären. So, seht jetzt, jetzt ist es wieder offen. Keine Ahnung, warum der zu war. Oh. Es schaut nicht gut aus. Hernandez? Hier ist niemand. Wo sind Sie hin? Das schaut überhaupt nicht gut aus. Da ist zu. Und da hinten hab ich Blut gesehen, oder? Gar nicht gut. Sieht so aus, als wäre dieses Gitter als Waffe benutzt worden. Ich muss eine Probe von diesem Hinweis nehmen. Wie e Probe? Kenne mer doch gar nicht, wir haben den Koffer gar nimmer. Gibt keine Proben. Wir sollten vielleicht einmal speichern. Dieser Bastard. Er hat mitgespielt, damit wir ihm vertrauen. Ja, sag einmal. Der Gefangene war der Mörder? Oder Komplize? Ich glaub, dass es ein Komplize war, oder? Der Gefangene da drin. Bücher über Filme. Carsons Lieblingslektüre. Bücher über Filme. Carsons Lieblingslektüre. Und oben gibt's irgendwas. Fest verschweißt. Ich frage mich, wohin dieser Luftschacht führt. Da werden wir höchstwahrscheinlich nicht reinkommen. Das wird niemals funktionieren. Das ist es nicht. Tja, sonst weiß ich aa nix. Keine gute Idee. Das ist es nicht. Gut, ansonsten hammer ja nix mehr. Mit der Batterie wahrscheinlich nicht. Das wird niemals funktionieren. Das wird niemals funktionieren. Gut, vielleicht findt ma noch irgendwas anderes. Aber wenn das verschweißt is, dann kriegen ma's eh nicht auf. Es besteht absolut kein Zweifel. Dieser Kerl ist ein wirklicher Psychopath. Jetzt pass auf, jetzt müssen ma noch mit do reinschauen. Kann ich mir gar nicht vorstellen. Aber wir könnten da reinschauen. Wir haben nämlich einen Schlüssel und der passt hoffentlich. Passt.